Also der Name ist Victor, geboren am 8.49. Viktor verbrachte die ersten 5 Lebensjahre hauptsächlich bei seinen Großeltern, in Heimen und bei Verwandten. Es ist halt leider so. Oder wer lügt, der stiehlt. Und wer stiehlt, der kommt ins Zuchthaus. Das musst du merken. Bei seinem Eintritt konstatierten wir einen geistigen und körperlichen Rückstand. Er war am Rande seiner körperlichen und seelischen Kräfte. Er kam wegen Erziehungs- und Schulschwierigkeiten zu uns. Er beging Diebereien in Warenhäusern und schwänzte die Schule und machte die Aufgaben nicht. Ich habe wirklich, ich habe es nicht mehr können machen mit ihm. Es war unmöglich gewesen. So, wenn ich die Welt jetzt im Moment anschaue, muss ich einfach sagen, die ganze Welt ist aus der Fuge. Das stimmt grundsätzlich nicht. Ich bin bestimmt nicht das einzige Schicksal in der ganzen Dinge. Da sind wir uns einig, dass einfach die Welt kein Paradies ist. Nicht?